das ist ja. Dass du so ein bisschen drüber, ja, das geht auch. Das kommt wieder weg, das geht auch weg. So drüber gehen, aber dann hätte er tupfen, ne? Ja, und dann möchtest du auch so eine Borde haben, so eine Vera muss da wahrscheinlich ein bisschen halten, also das, genau. Und am besten machen wir auf 1. Das war nicht langsam, das war mit Schwung. Nicht so doll. Ja, umrühren. Ja, gut. Wenn du entgegen deiner Richtung machst, dann kriegst du das Wasser nicht so ab.